Goode ist nur einer von vielen Titeln, die hierzulande durch andere Interpreten bekannt wurden und nicht durch ihren Urheber Chuck Berry. Der Rock'n'Roll eines Elvis Presley oder Bill Haley, so viel darüber auch geschrieben worden ist, hatte zwar große Bedeutung für die Musikindustrie und deren Verhalten gegenüber der Musik der Schwarzen, aber musikalisch übte er kaum Einfluss auf die Popmusik der 60er Jahre aus. Umso größer und nachhaltiger war der Einfluss von Chuck Berry, zum Beispiel auf Eric Clapton, Jorma Kalkun, Frank Zappa und Keith Richard. Songs von Chuck Berry, The Rule Over Beethoven, Johnny B. Goode und Sweet Little Sixteen gehören seit Anfang der 60er Jahre zum Standardrepertoire der meisten Bands. Die erste Platte der Stones war ein Titel von Chuck Berry, Come On. Einer der größten Erfolge der Beatles war eine Single mit zwei Berry-Titeln, Rule Over Beethoven und Rock'n'Roll Music. Eine Komposition von Berry, Surfing USA, machten die Beach Boys zu einem ganzen Modesound. Chuck Berry, 1927 in St. Louis geboren und dort aufgewachsen, stammt aus dem schwarzen Bürgertum. 1952 gründete er seine erste Combo. Und 1955 machte er, vermittelt durch Muddy Waters, seine erste Schallplatte, die gleich ein Bestseller wurde, Maybelline. Chuck Berry war kein großer Neuerer. Er verstand es jedoch, die bestehenden musikalischen Formen geschickt zu gebrauchen. Er selbst sagt dazu: I think it's definitely the foundation of it is rock.
and with a flavor of Western. Because most of the music that I heard in my youth was Western music. And not blues? No, I never heard any blues when I was in elementary school, no. Dass Chuck Berry als schwarzer Musiker in den 50er Jahren so erfolgreich werden konnte, liegt vor allem daran, dass er sich auf ein weißes Publikum einstellte. In seinen Songs erzählt er kleine Geschichten. Allerdings nimmt er diese selten aus dem Leben der Schwarzen, sondern vorwiegend aus dem Leben der weißen Mittelstandsjugend in den USA und gibt dieser die Möglichkeit, sich mit seinen Songs zu identifizieren. Häufigste Themen seiner Songs sind Autos, Liebe und die Musik selbst, die er als Statussymbol für eine junge Generation anpreist. Von daher ist wohl auch seine unhistorische Auffassung vom Blues zu erklären. Into each life a little rain must fall. Quite a bit has fallen in my own. Makes one feel melancholy. Turns their attention to the blues. When I say blues, I do mean blues. Blues can mean two things. Blues can mean 12-bar progression, musically. When one musician says to another, let's play a song with blues, they mean 12-bar progression. Blues, in another sense, is any song. Frank Sinatra, Only the Lonely. It sounds like a classic. Mm-hmm. And so far as bluish feeling or melancholy feeling, it's surely blues. One for the Road. You know, that's blues, a man sitting alone at night thinking, that's blues. Well, that's blues in a sense of, well, let's see, from the heart. Blues in the sense for music is 12 bars. One little song for a fading memory. Somebody. Make me feel kind of low, baby. Anders als bei Blues-Interpreten wie Muddy Waters und B.B. King ist der Blues für Chuck Berry eine rein musikalische Form, die sich bei ihm weitgehend aus ihren sozialen und geschichtlichen Zusammenhängen gelöst hat.
Das erklärt sich nicht zuletzt daraus, dass, wie Barry es einmal ausdrückte, der Dollar bestimmt, was für Musik geschrieben wird. One made a record and the record company had enough capital, oh, that's a dirty word, anyway, to push in behind the record, the record would be played. Now, here's the psychology of it. If you constantly hear a thing, you will become used to it. And if you become used to it, you will use it. The dollar could have a song be played, and if it was played, they would purchase it. Because they heard nothing else. Nach dieser Psychologie des Musikverkaufens richtet sich Chuck Berry auch bei der Herstellung seiner Songs. Ich habe versucht, so erzählt er, meine Musik ziemlich einfach zu halten, sodass ich sie in 2-3 Minuten lehren kann. Viele Songs sind gleich, damit ich für eine Show nicht mehr als eine Probe benötige, weil ich nicht mit einer festen Begleitband arbeite. Da Barry sich diesen von der Musikindustrie zudiktierten Bedingungen von vornherein unterwirft, er sich nur als kleiner Zulieferer der großen Musikindustrie begreift, kann er auch behaupten, dass er schreibt, was er will. Yes, but once I put it on tape and present it as a product to the record company, they have the privilege to do as they wish. Thank you.
Bemerkenswert ist, dass trotz der Einschränkungen durch die Musikindustrie Chuck Berrys Songs im Gegensatz zu manchen hochgelobten Bands handwerklich gute Qualität bieten und ganz besonders keine Scheinrealität aufbauen. In seinen Songs ist mehr Realität enthalten als in fast allem, was in den 50er Jahren inklusive Presley und Haley von der Musikindustrie hergestellt wurde. Und wenn man an James Taylor, Crosby, Stills und Nash und ähnliche denkt, so hat er auch in dieser Hinsicht der heutigen Popmusik vieles voraus.